أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Die Übersetzung dieses Verses lautet: Mohammed ist nicht der Vater eines eurer Männer, vielmehr ist er der Prophet Allahs und das Siegel der Propheten. Und Allah weiß alle Dinge wohl. In Pakistan gibt es von Zeit zu Zeit durch irgendeine Art und Weise, durch Politiker, wie auch durch die islamischen sogenannten Gelehrten, Machenschaften, die gegen die Ahmadiyya Muslim Jamaat laufen. Und sie glauben, dass das der einfachste Weg ist, das Volk hinter sich zu führen, indem man gegen die Jamaat wettert, und dass das der einfachste Weg ist, Ruhm zu erlangen. Die größte Waffe, um die Gefühle der Muslime anzufachen, ist die Waffe des Khatm Nubuwwat. Wann immer eine politische Partei im Untergang sich befindet oder ein Politiker unter der Berühmtheit eines Politikers leidet und des Ruhmes, der Popularität, und wann immer sogenannte religiöse Gruppierungen politisch auftrumpfen wollen und die andere Partei oder andere Politiker bekämpfen wollen, dann sagen sie: Schaut, diese Menschen sind mit den Ahmadis verbündet, und unter der Kraft von ausländischen Regierungen wollen diese Menschen den Ahmadis den Status der Mainstream-Muslime geben. Und wobei die Ahmadis ihrer Meinung nach das Khatm Nubuwwat, also das Siegel der Propheten, ablehnen. Diese Menschen, die meinen, den Schmerz des Islams zu besitzen, dass sie die Ehre des Propheten beschützen werden und niemals diese Tyrannei zulassen werden, diese Tyrannei, Barbarei, dass man Ahmadis als Muslime bezeichnet.
Dann sagen sie weiter, dass sie für dieses Ziel bereit sind, ihr Leben zu opfern. Die andere Partei, ob sie in der Regierung ist oder woanders, reagiert sofort, die Politiker stehen in der Nationalversammlung auf und sagen, nein, es ist überhaupt keine Frage, dass wir uns für die Ahmadis einsetzen, sondern die wenigen Rechte, die man als zweit- oder drittklassiger Bürger dieses Landes hat, diese wenigen Rechte sollte man ihnen auch entziehen, werden diese Menschen sagen. Jeder hat seine politische Agenda, jeder hat seine egoistischen Ziele, aber man möchte zwangsläufig die Ahmadis in dieser Sache mitziehen, in Mitleidenschaft ziehen, weil das der einfachste Weg ist. Sowohl die oppositionellen Parteien als auch die Regierungsparteien überschlagen sich in ihrer Feindschaft gegenüber die Jamaat. In den letzten Tagen wurde in der pakistanischen Naturversammlung über eine Gesetzesänderung oder eine Änderung von einigen Wörtern in einem Gesetz gesprochen. Und genau das haben wir in dieser Diskussion auch beobachten können. In Pakistan gab es einen großen Aufschrei, auch in den Medien gab es einen Aufschrei. Und die ganze Welt hat davon erfahren. Deswegen brauche ich dazu nicht sehr viel zu sagen. Was die Ahmadiyya Muslim Jamaat angeht, weder haben wir irgendeiner ausländischen Kraft jemals gesagt, dass sie dafür sorgen soll, dass das Gesetz in Pakistan geändert wird und wir als Muslime dort gelten sollen. Noch haben wir jemals einer pakistanischen Regierung um Hilfe gefleht, dies zu tun. Noch haben wir irgendeiner Nationalversammlung oder einer Regierung um eine Urkunde gebeten, ein Muslim zu sein. Wir sind Muslime. Wir sind Muslime und bezeichnen uns Muslime, weil Allah und sein Prophet uns als Muslime bezeichnet haben. Sallallahu alaihi wasallam. Wir glauben an La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, an diesem Glaubensbekenntnis. Wir glauben an allen Glaubenspfeilern des Islams und des Glaubens. Wir glauben an den heiligen Koran und erachten den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Khatamun Nabiyyin, wie der heilige Koran gesagt hat, und das habe ich eben rezitiert. Wir glauben mit voller Überzeugung daran, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khatamun Nabiyyin ist. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat sehr eindeutig geschrieben, wer immer das Khatm Nabuwwat ablehnt, ich bezeichne ihn als einen Menschen, der nicht im Kreise des Islams ist. Er ist weder ein Ahmadi noch ein Muslim. Der Vorwurf, der uns gegenüber gemacht wird, dass wir das Khatm Nabuwwat ablehnen würden und Gott bewahre, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht als Khatamun Nabiyyin akzeptieren würden, das ist ein sehr schrecklicher und schmerzhafter Vorwurf, der uns gemacht wird. Dieser Vorwurf wird gegenüber dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam und gegenüber die Jamaat seit jeher gemacht. Und das wird immer wieder getan. Der zweite Kalif hatte einmal gesagt, dass dieser Vorwurf, der uns gemacht wird, und wenn wir
dem entgegenwirken und sagen, dass wir den heiligen Koran lesen und an ihn glauben und der heilige Koran den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Khatam an-Nabiyyin bezeichnet, und die nicht Ahmadi Ulama sagen, und das wird auch heute noch gesagt, dass auch durch die Medien wird das verbreitet, durch die Kontakte wird es verbreitet, dass auch andere Ulema anderer Länder sich diesen pakistanischen Maulvis anschließen und sagen, dass Gott bewahre, die Ahmadis den heiligen Koran nicht akzeptieren würden und die Offenbarungen von dem verheißenen Messias al-Islam als etwas Besseres und Größeres erachten würden als den heiligen Koran. Es gibt viele Araber, wenn sie die Ahmadiyyat akzeptieren und die Wahrheit kennenlernen, dann sagen sie genau dies. Als wir unsere Ulama fragten, was sie über die Jamaat denken, was ist ihre Meinung zu Ahmadiyya Muslim Jamaat, dann sagen sie genau solche Dinge, solche lügnerischen Sachen, dass die Ahmadis nicht den heiligen Koran akzeptieren würden. Sie hätten einen eigenen Koran und ein eigenes Buch. Sie würden den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht als letzten Propheten akzeptieren, sondern Mirza Sahib als letzten Propheten. Sie würden ein anderes Hajj machen. Sie haben eine andere Qibla und beten nicht die Richtung Khanai Kaaba. Und diese Menschen, diese Araber sagen, wenn wir uns dann aber damit beschäftigen, mit der Jamaat, dann sehen wir, dass sie gelogen haben, diese Ulema, und die Nicht-Ahmadi-Ulema sind aufgrund ihrer Lügen und ihrer falschen Vorwürfe gegenüber den Ahmadis, werden sie zu einem Mittel dafür, dass viele die Ahmadiyyat akzeptieren, viele Menschen. Diese Maulvis lügen und machen unser Tabligh. Wie kann es sein, dass wir nicht an den heiligen Koran glauben würden und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht als Siegel der Propheten, als Khatam an-Nabiyyin akzeptieren würden, wo doch der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam selbst in seinen Offenbarungen gesagt hat, dass der heilige Koran das Buch Gottes ist und jegliches Wohl aus dem Koran entspringt und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatam an-Nabiyyin ist, das Siegel der Propheten. In seinen Offenbarungen sagt er dies auch. In einer seiner Offenbarungen heißt es, Al-Khairu kulluhu fil Quran, jegliches Wohl entspricht dem heiligen Koran. Genauso hat er gesagt, derjenige, der dem Koran Ehre gewährt wird, im Himmel Ehre erlangen. Er hat nirgendwo gesagt, dass ihr nur meine Offenbarungen ehren sollt. Seine Offenbarungen sind Diener des heiligen Koran. Sie haben keine eigenständige Bedeutung und Stellung. Alles Wohl, was wir suchen müssen, alle Rechtleitung, die wir suchen, und jegliche Rechtleitung genauso gibt es über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam unzählige Schriften des verheißenen Messias al-Islam, über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und auch eine Offenbarung, wo gesagt wird, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatam an-Nabiyyin ist. Ihr sollt dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegenüber Lobpreisungen und Segnungen gewähren. Er ist der Khatam an-Nabiyyin. Und es gibt verschiedene Stellen, wo diese Offenbarungen genannt wurde. Genauso gibt es Offenbarungen, in denen es heißt,
jegliche Segnungen entspringen vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam in dem Buch Tajalliyat Ilahiyya: Wenn ich nicht in der Gemeinschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wäre und ihm nicht folgen würde, wenn meine Taten auch so groß wären wie die Berge der Welt, würde ich nicht diese Ehre des Zwiegesprächs mit Gott erlangen, denn ohne das Prophetentum des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist jegliches Prophetentum verloren gegangen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam glaubt also daran, dass und folgt dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und seine Offenbarungen sind nur Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und des heiligen Koran und erklären diese. Wenn wir die Offenbarungen des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam als etwas Größeres und Besseres erachten würden, Gott bewahre, als den heiligen Koran, warum geben wir so viel aus auf der Welt und opfern finanziell so viel, um die Übersetzungen des heiligen Koran zu verbreiten? Stattdessen würden wir die Offenbarungen des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam verbreiten und veröffentlichen. Wir haben in über 75 Sprachen den heiligen Koran übersetzt, komplett übersetzt, und in vielen Sprachen findet die Übersetzung statt und diese werden bald veröffentlicht werden. In 111 Sprachen haben wir ausgewählte Verse des heiligen Koran bereits veröffentlicht. Die großen islamischen Regierungen mögen uns doch sagen, und die finanziell starken religiösen Gruppierungen mögen uns sagen, in wie vielen Sprachen sie den heiligen Koran denn übersetzt haben. Was Khatamun Nabiyyin bedeutet, und in verschiedenen Ländern der Welt und diese Menschen sagen, dass die Ahmadis nicht am Khatm an-Nubuwwat glauben würden. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat uns erklärt, was Khatamun Nabiyyin bedeutet, und diese Menschen können nicht einmal in die Nähe dieser Erklärung kommen. Diese Menschen, die behaupten, sie würden das Khatm an-Nubuwwat beschützen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam erklärt dies und sagt und fragt, ob wir an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Khatamun Nabiyyin glauben oder nicht. Über diese Frage sagt er, man sollte wissen, dass mir gegenüber und gegenüber meiner Jamaat dieser Vorwurf gemacht wird, dass wir an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht als Khatamun Nabiyyin glauben würden. Das ist ein großer Vorwurf, der uns gemacht wird. Wir glauben mit voller Überzeugung daran, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatamun Nabiyyin ist. Und nicht einmal ein Hunderttausendstel davon haben die anderen Menschen an Erkenntnis, was wir glauben. Sie wissen nichts über diese Wahrheit und diese Erkenntnis des Khatm an-Nubuwwat des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sie haben von ihren Großvätern nur ein Wort gehört, das sie ständig wiederholen, aber sie sind sich der Essenz dieses Wortes nicht bewusst. Sie wissen nicht, was Khatm an-Nubuwwat bedeutet, und sie wissen nicht, was der Glaube an Khatm an-Nubuwwat bedeutet. Aber wir können mit voller Überzeugung und Weitsicht, die Allah kennt, sagen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatamun Nabiyyin ist, und Allah hat uns die Erkenntnis und das Wissen über das Khatm an-Nubuwwat auf eine solche Art und Weise eröffnet, dass wir aufgrund dieser Erkenntnis, die uns gegeben wurde, eine ganz besondere Gunst erkennen. Über die Wahrheit von Khatm an-Nubuwwat sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam weiter: Allah hat uns jenen Propheten gegeben, der Khatamun Nabiyyin, Khatamul Arifin und Khatamun Nabiyyin ist. Und
genauso wurde ihm jenes Buch offenbart, was das vollkommene Buch und das Siegel der Bücher ist. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist das Siegel der Propheten und auf ihn ist das Prophetentum vervollkommnet worden. Nicht insofern, wie jemanden erdrückt und ihn tötet. Ein solcher Schluss ist nichts, worauf man stolz sein kann, sondern der Schluss des Prophetentums auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bedeutet, dass alle Wunder des Prophetentums in ihm vervollkommnet worden sind. Das heißt, alle Wunder, die von Adam bis Jesus den Propheten gewährt wurden, verschiedene Wunder, die ihnen gegeben wurden, alle diese Wunder wurden vereinigt in der Person des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und auf natürliche Art und Weise wurde er so zum Khatam un-Nabiyyin, zum Siegel der Propheten. Und alle Lehren, die es gab und alle Wunder, die es gab, die in verschiedenen Büchern vorhanden waren, in verschiedenen Gesetzen, die sind in dem heiligen Koran als vollkommene Lehre vervollständigt worden. Und der heilige Koran ist deswegen das Siegel der Bücher. Das ist die Erkenntnis, die unsere Feinde nicht haben. Sie sind in Dingen verfangen, denn diejenigen, die ihnen folgen, wenn sie wüssten, was dies bedeutet, dann würde das Geschäft, das sie mit der Religion machen, dieses Geschäft würde zerbrechen. Über Khatam un-Nabiyyin sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam weiterhin: Ich möchte über Khatm an-Nubuwwat weiterhin sagen, dass die Bedeutung von Khatam un-Nabiyyin ist, von Adam bis zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurden alle Wunder vereinigt. Das ist die einfache Bedeutung davon. Und die zweite Bedeutung ist, dass alle Wunder, die es gab, in der Person des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vervollständigt worden sind. Es ist eine Wahrheit und eine vollständige Wahrheit, dass der heilige Koran alle Wunder vereinigt hat und in der Lehre des heiligen Koran solche Dinge vorhanden sind, die in allen Propheten vorhanden waren. In einer vollkommenen Form wurden sie gezeigt und auf ihn wurde der heilige Koran gesandt, weswegen sein Prophetentum das vollkommenste Prophetentum ist und es gibt nichts Größeres und Schöneres als dies, was im heiligen Koran vorhanden ist, und dies wurde auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam offenbart. Deswegen ist der Islam die Personifizierung von Al-Yawma akmaltu lakum dinakum, ich habe euch eure Lehre vervollständigt. Das sind die Prinzipien und die Wahrheiten, die Allah niedergesandt hat. Es ist für einen Gläubigen wichtig, dass er daran glaubt, und wenn jemand ihm vorwirft, dann können wir ihm Argumente liefern und wir können ihm sagen, dass er erst beweisen soll, wie er die Probleme lösen möchte. Das Siegel der Propheten ist ein Zeichen, eines der Zeichen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und daran zu glauben, ist für jeden Muslim eine Pflicht. Wenn jemand also nicht an das Khatm an-Nubuwwat glaubt, wie ich bereits gesagt habe, dann ist er tatsächlich kein Muslim und bewegt sich außerhalb des Islams. Über den Rang des Siegels der Propheten und über die Überlegenheit über andere Propheten und Religionen hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam gesagt: Ihr sollt das Khatm an-Nubuwwat so verstehen, dass jene Argumente und Erkenntnisse, die Grenze der Argumente, die es gibt und Erkenntnisse, das ist die Grenze des Prophetentums. Und wenn man darüber hinaus noch kritisiert, dann ist man ein Ungläubiger. Es gibt in jeder Sache offenkundige Dinge, die man verstehen kann. Und wenn man vollständige Erkenntnis besitzt, dann sieht man dies und erkennt dies. Und wenn man von Gott Licht erhalten hat, dann erkennt man dies.
Dann sagte der Messias al-Islam, die Erkenntnis ist zu ihrer Vollkommenheit erlangt durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niemand hat ein solch lichterfülltes Gesetz bekommen wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denn sonst hätte dies auch einen Einfluss auf Arabien. Alle Völker, die gekommen waren, waren gebunden an ihren Orten, denn die Araber wussten nichts über Gott und über Religion. Und auch diejenigen, die Kontakte hatten und wussten, auch sie hatten nicht daran geglaubt, weil das keine vollkommene Lehre war, kein vollkommenes Licht war. Wenn vollkommenes Licht in den alten Religionen vorhanden wäre, dann hätten auch die Araber davon profitiert. Aber aus Arabien ging jene Sonne hervor, die jedes Volk erleuchtete und die jede Stadt beleuchtete. Das ist der Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er ist die leuchtende Sonne, die jedes Volk erleuchtet hat. In jeder Stadt, in jedem Land, in jedem Dorf ist sein Licht angekommen. Allein der heilige Koran hat diesen Vorzug, dass er die ganze Welt und die Probleme der ganzen Welt löst. Das ist die Bedeutung von Khatamul Anbiya. Es ist ein großer Stolz, dass wir ein solches Buch besitzen. Es ist der Islam, der aus Arabien hervorgegangen ist und in allen Ecken und Enden der Welt verbreitet wurde und heute überall sich auf der Welt verbreitet. Und es ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die mit allen ihren Kräften und Mitteln die Einheit Gottes und des Prophetentum in der ganzen Welt und in allen Ecken und Enden der Welt verbreitet. Wir sind es, die genau wissen, was Khatm an-Nubuwwat bedeutet und was die Scharia des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bedeutet. Es ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Es ist der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, der anderen Religionen auch den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärt hat. Nicht nur seinen Rang erklärt hat, sondern auch gesagt hat, dass die Lehre aller anderen Propheten so sehr verzerrt worden ist, dass man überhaupt nicht über ihre Wahrhaftigkeit einen Beweis hat. Und es ist allein die Gunst des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass er uns auch über die Wahrhaftigkeit der anderen Propheten Bescheid gegeben hat. Dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, nur jene Lehre kann vollkommen sein, die die Kräfte des Menschen erzieht und nicht bloß einen einzigen Aspekt behandelt. Schaut auf die Lehre der Evangelien, was sie sagen, und schaut auf die Lehre anderer Bücher, was sie sagen, und schaut auf die Lehre der Kräfte des Menschen. Die Natur des Menschen ist die Praxis der Lehre Allahs, ist die Praxis des Buches Allahs. Das sprichwörtliche Buch Allahs ist die Schrift und die Natur ist die Praxis Gottes und sie kann nicht im Widerspruch stehen zu dem Wort Gottes. Die Tat, das Werk Gottes kann nicht im Widerspruch stehen zum Wort Gottes. Die Natur des Menschen, die Natur kann nicht dem widersprechen, was im Buch steht. Denn der verheißene Messias sagt, das eine, die Natur des Menschen und die Kräfte des Menschen, das sind die Praxis, das ist das praktische Buch Gottes und die Scharia, das Gesetz, ist das schriftliche Buch Gottes. Genauso sagt der verheißene Messias, wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht gekommen wäre, dann würde man verschiedene Vorwürfe gegenüber anderen Propheten machen. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat alle anderen Propheten als rein erklärt. Deswegen sind die Zeichen und Wunder seines Prophetentums leuchten stärker als die Sonne.
sein Prophetentum und seine Zeichen zu kritisieren, ist genauso wie wenn man den helllichten Tag ablehnt und sagt, nein, wenn ein Blinder sagt, nein, wir haben Nacht, es ist gar kein Tag. Und ich sage, dass andere Religionen in der Finsternis wären, wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht gekommen wäre. Der Glaube wäre vollständig verloren gegangen und die ganze Erde wäre unter dem Fluch Allahs. Der Islam ist wie die Sonne, der auch andere von der Finsternis geweckt hat. Wenn ihr die Tora lest, dann könnt ihr nicht wissen, was das Paradies und die Hölle ist. Und wenn ihr das Evangelium lest, dann wisst ihr nicht, was das Licht Gottes ist. Das Licht Gottes und das wahre Licht Gottes, das für die Erlösung notwendig ist nur im Islam vorhanden. In den Evangelien findet ihr nicht einmal die Gotteseinheit. Und im Islam findet ihr diese Gotteseinheit, die den Götzendienst vernichtet. Und wir sehen, dass alle Aspekte Gottes beleuchtet sind im Islam. Das ist die Erkenntnis über Khatm an-Nubuwwat, die uns der Feist der Messias al-Islam gegeben hat. Die heutigen Ulama werfen sich gegenseitig Dinge vor, aber haben nicht den Mut, den anderen Religionen ihr Gesicht zu zeigen und ihre Schwächen zu zeigen und die Überlegenheit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu beweisen. Diese Aufgabe hat allein der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam getan. Durch seine Erziehung und durch sein Wissen tut es die Ahmadiyya Muslim Jamaat heute. Aber in ihren Augen sind wir Ungläubige und sie sind Gläubige in ihren Augen. Über seinen Anspruch sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam in einem Buch: Ein solcher Mensch, der eine Lüge spricht, kann er an den heiligen Koran glauben? Und jemand, der an den heiligen Koran glaubt und weiß, dass das Khatm an-Nabiyyin-Vers, der Khatm an-Nabiyyin-Vers von Gott ist, kann er daran glauben, dass ich ein Prophet bin? In diesem Sinne, jeder, der gerecht ist, soll wissen, dass ich niemals eine unabhängige, wahrhaftige Prophetentum, den Anspruch erhoben habe, ein Prophet zu sein. Und es ist kein Unglaube. Ich möchte aber nicht einmal so genannt werden, weil Muslime deswegen vielleicht irregeleitet werden, weil sie nicht wissen, was damit gemeint ist. Aber Allah hat mich als Propheten bezeichnet. Und ich kann das nicht verstecken, dass Allah mich als Propheten bezeichnet hat. Allah hat mich in verschiedenen Offenbarungen zu einem Propheten genannt und bezeichnet. Aber ich sage immer wieder, dass als Gesandter, als Prophet wurde ich bezeichnet, aber das bedeutet nicht ein unabhängiger Prophet. Die wahre Bedeutung, die ich bezeuge, ist genau das, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatam an-Nabiyyin ist. Und wenn nach ihm ein Prophet kommt, nach ihm kommt kein Prophet, weder ein alter noch ein neuer. Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt: Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, wir glauben daran, dass jeder, der vorgibt, ein Prophet zu sein und sich von den Segnungen des Propheten, des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam abschneidet und selbst ein Prophet Allah sein will, er ist ein Ungläubiger und er ist ein Lügner und er wird ein neues Glaubensbekenntnis bringen wollen und er wird ein neues Gebet bringen wollen und er wird ein neues Gesetz bringen wollen. Ohne Zweifel ist er der Bruder von Musailma Kazab und es besteht kein Zweifel darin, dass ein solcher Mensch ein Ungläubiger ist und ein solcher ungläubiger Mensch kann nicht an den heiligen Koran glauben. Wer also sich aus dem Dienste des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam herausnimmt, er kann kein Prophet sein, aber wer in seinem Dienste ist, der kann von Allah diesen Rang bekommen. Dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam weiter:
Wir sind Muslime und wir glauben an das Buch Gottes, den Heiligen Koran, und glauben daran, dass unser geliebter Meister und Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Prophet Allahs ist. Und nach ihm kommt kein Prophet. Und nur jener, der von ihm erzogen wurde, kann eine Segnung bekommen, wie der verheißene Messias al-Islam. Und Allah kann ihm die Worte Gottes geben und mit ihm sprechen, aber er kann nicht ein unabhängiger Prophet sein, denn der Heilige Koran hat alle Notwendigkeiten und Wunder in sich vereinigt. Er kann weder dem Heiligen Koran etwas hinzufügen, noch dem etwas wegnehmen. Jeder, der dem Heiligen Koran etwas hinzufügt oder von ihm etwas wegnimmt, ist ein Satan. Wir glauben daran, dass Khatm an-Nubuwwat bedeutet, dass unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welcher überlegen ist über alle anderen Propheten, alle Wunder sind in ihm vereinigt. Und wir glauben daran, dass nach ihm nur jener den Rang des Prophetentums erklimmen kann, der unter seiner Gemeinschaft ist und ihm folgt und der von ihm Segnungen erlangt hat und Licht erlangt hat. Es gibt nichts, was man als unabhängiges Prophetentum bezeichnen könnte, und man soll sich nicht darüber wundern, denn das nur der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist wieder erschienen und als Spiegelbild erschienen, und niemand soll sich darüber aufregen, dass ein Spiegelbild erschienen ist. Jeder, der von ihm Segnungen erlangt hat und ihm verloren gegangen ist und dann kommt, dann ist er also quasi der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weil er einen Fana-Rang hat. Er ist aufgegangen im heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er ist in seinen Farben, hat er sich gefärbt. Er hat seine Eigenschaften erlangt. Er hat von ihm die Segnungen bekommen. Er hat von ihm das Licht bekommen. Seine Segnungen sind von ihm gekommen. Das ist die Wahrheit über die Segnungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und die Leute sehen in diesen Spiegelbildern genau diese Segnung, weil sie in ihm verloren gegangen sind. Und es ist eine Sache großer Ignoranz und Unwissens, darüber zu diskutieren oder das in Frage zu stellen. Jeder, der nachdenkt, braucht nicht weitere Argumente. Allah sagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist nicht der leibliche Vater eines eurer Männer, aber er ist der Vater jener Menschen, die von ihm Segnungen bekommen. Er ist der spirituelle Vater und der Meister und das Oberhaupt dieser Menschen. Und nur jener kann zu Gott gelangen, der vom Siegel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam besiegelt worden ist und seiner Praxis folgt. Kein Gottesdienst kann ohne den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam akzeptiert werden vor Gott. Und jener, der von ihm sich entfernt und nicht ihm folgt, wird eine Zerstörung finden. Niemand kann sein Buch und sein Wort verändern und in Frage stellen. Kein Regen kann so schön und so segensreich sein wie sein Regen. Und der Regen des heiligen Koran ist segensreich. Und jener, der von dem heiligen Koran sich entfernt, wird sich vom Glauben entfernen. Und niemand kann erfolgreich sein, solange er nicht all dies folgt, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebracht hat. Und wer auch nur eine einzige Ermahnung missachtet des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der wird irregehen. Und wer nicht glaubt, dass er erzogen wurde von dem Segen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ohne
den Segen des Propheten nichts ist und dass der Heilige Koran und nicht daran glaubt, dass der Heilige Koran das Siegel der Gesetze ist, dann ist er ein Frevler. Und jener, der meint, ein Prophet zu sein und nicht daran glaubt, dass er aus der Gemeinschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist und nicht daran glaubt, dass er alles von dem Segen des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekommen hat und dass er eine Frucht des Gartens des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist und ein Tropfen des Regens des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist und ein Lichtstrahl des Lichtes des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist, dann ist er ein Frevler und ein Verfluchter. Und auf ihn und auf seine Freunde und auf seine Gefolgsleute sei der Fluch Gottes. Der verheißte Messias al-Islam, heißt es etwa, dass er Fluch schickt auf seine Gemeinde? Nein, niemals, weil er weiß, dass er allen Segen des heiligen Propheten vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erlangt hat. Und Allah hat ihm nur durch den heiligen Propheten dieses Prophetentum ohne Gesetz gegeben. Ohne neues Gesetz. Der verheißte Messias sagt, wir haben keinen anderen Propheten als den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und wir haben kein anderes Buch als den heiligen Koran. Und wer immer diesem nicht folgt, wird sich zur Hölle führen. Der verheißte Messias al-Islam hat sehr oft darüber berichtet und gesagt, wenn die Muslime der Wahrheit folgen würden, dann würde ich gar nicht kommen müssen. Und der verheißte Messias sagt, ich kann das Beispiel des Khatm an-Nubuwwat geben mit dem Vollmond. Wenn er zum Vollmond wird, dann nennt man ihn Badr. Genauso sind die Wunder auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Ende gegangen. Und wer daran glaubt, dass das Prophetentum zu Ende gegangen ist und man dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam keine Besonderheit gewähren muss, der hat dieses nicht verstanden und die Segen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam überhaupt nicht verstanden. Obwohl er dieses Wissen nicht besitzt, sagt er, dass ich nicht an das Siegel der Propheten nicht glauben würde. Was soll ich zu solche kranken Menschen sagen? Sie haben die Wahrheit verlassen. Das ist der Zustand dieser Menschen, dieser Muslime. Selbst haben sie überhaupt keine Erkenntnis über das Siegel der Propheten und werfen mir vor, ich würde dem widersprechen. Warum bin ich gekommen? Ich bin genau deswegen gekommen, weil es solche Menschen gibt. Weil der Glaube dieser Menschen sehr schwach geworden ist und sie haben überhaupt keine Erkenntnis über den Islam. Warum hätten sie dann mit den Wahrheitsliebenden sich gestritten? Die Wahrheit, die Allah geschickt hat, wenn sie den wahren Glauben besäßen, dann würden sie nicht Feindschaft mit jenem eingehen, der von Gott geschickt wurde, also der verheißene Messias al-Islam. Denn wenn man sich mit dem Gesandten Gottes anlegt, dann wird man zu einem Kafir, zu einem Ungläubigen. Diese Menschen, die uns als Kafir bezeichnen, sie selbst sind Kafir, weil sie uns als Kafir bezeichnen. Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat genau dies gesagt, wenn man einen Gläubigen als Kafir bezeichnet, wird man selbst zu einem Kafir. Diese Menschen, die uns als Ungläubige bezeichnen, sind also selbst Ungläubige. Deswegen sagen wir diesen Menschen, die die Kalima rezitieren, ihr sollt barmherzig sein, ihr sollt euch selbst gegenüber barmherzig sein und schauen, was Gott von euch verlangt. Das sind einige Zitate des verheißten Messias al-Islam, die ich präsentiert habe. Wie bedauernswert mögen doch diese Zitate ein Weg zur Rechtleitung für diese Menschen sein. Und mögen sie, statt uns solche Vorwürfe zu machen, sich selbst einmal anschauen in der pakistanischen Nationalversammlung, wie sie die Gesetze machen und die Wörter, über die sie gesprochen haben, nachdem das beschlossen wurde. Vor einigen Tagen hat ein Mitglied der Nationalversammlung ohne Grund eine Rede gehalten, eine leidenschaftliche und
emotionale Rede, um ein falsches Ehrgefühl zu wecken. Nicht nur dies, sondern er hat auch versucht, das Volk zu hetzen und im Land Unfrieden zu stiften, damit gegen die Ahmadis alle aufstehen würden. Und er hat auch versucht, sich selbst als einen treuen Diener des Landes zu zeigen, als einen treuen Führer des Landes, damit er ein neues politisches Leben bekommt. Aber einige Politiker, die Weisheit und Erkenntnis besitzen, und einige Medien, die Anstand besitzen, haben darüber ihren Wort erhoben, und wir sollten hoffnungsvoll sein, dass auch in Pakistan gibt es auch eine Gruppe von Menschen, die Anstand besitzen, und solche Menschen haben ihm dann auch die Wahrheit gezeigt und gezeigt, was eigentlich die Bedeutung davon ist, was er sagt. Von sich aus hat dieser Mann gesagt, dass unser Ehrgefühl kann es nicht hergeben, dass wir in der Quaid-e-Azam-Universität die Physikabteilung nach Dr. Abdus Salam benennen, weil er ein Kafir ist, weil er nicht am Khatm an-Nubuwwat glaubt. Diese Menschen, die den Namen geben wollten, er war selbst der Premierminister seiner eigenen Partei und Präsident. Nicht nur dies, er war ist sogar der Schwiegervater von ihm. Warum hat er damals nicht sein Ehrgefühl gezeigt, als das passiert ist? Nur deswegen, weil jetzt ein Vorwurf gegenüber dieser Partei gemacht wird und er denkt, dass es nur einen Weg gibt, sich zu retten, nämlich gegen die Ahmadis aufzustehen und alles zu sagen, was man sagen möchte. Was die Ahmadis angeht, uns passiert nichts, ob der Name so genannt wurde oder nicht. Dr. Abdus Salam Marhum, diejenigen, die ihm nahe sind, auch die Kinder, als dieser Name genannt wurde und dieses Institut benannt wurde, hat der Sohn von Dr. Abdus Salam Sahib einen Brief an den Premierminister geschrieben, worauf keine Antwort kam. Und er hat geschrieben, es verwundert mich, dass Sie 20 Jahre nach dem Tod von Dr. Sahib auf die Idee kommen, die Regierung von Pakistan, dass dieser Name des pakistanischen Wissenschaftlers irgendwo auftaucht und ein Institut nach ihm benannt wird. Und er hat ihm geschrieben, obwohl mein Vater als Nicht-Muslim benannt wurde durch das Gesetz, trotzdem hat er seine pakistanische Staatsbürgerschaft niemals aufgegeben, sondern in Großbritannien und Italien und selbst von Indien hat er ein Angebot bekommen, die Staatsbürgerschaft zu übernehmen. Aber er hat gesagt, nein, ich war ein Pakistani und ich werde bis zuletzt ein treuer Pakistani bleiben und immer versuchen, für das Wohl des Landes zu kämpfen. Das hat er immer wieder getan. Zusammenfassend kann man sagen, dass Dr. Abdus Salams Kinder damals dem Premierminister schrieben, wir sind Muslime und wir glauben an die Ahmadiyya Muslim Jamaat, wir haben an den Vers Messias geglaubt. Deswegen werden wir, die Familie von Abdus Salam, die Kinder von Dr. Abdus Salam, nur deswegen, weil unsere Rechte in Pakistan nicht befolgt werden, werden wir nicht glücklich sein damit, dass sie nach ihm etwas benennen wollen, sondern wir sind überhaupt nicht glücklich, wenn sie uns als Nicht-Muslime bezeichnen. Wenn die nationale Versammlung diesen Namen ändern will, dann sollen die tun, was sie wollen. Die Familie von Dr. Abdus Salam und die Jamaat Ahmadiyya wird das nicht berühren. Das wird nichts an uns ändern. Und dann sagen sie, dass die Ahmadis nicht in der Armee dienen sollen, wobei die Geschichte von Pakistan zeigt, dass alle Ahmadis, die in die Armee gingen, für das Land jegliche Opfer erbracht haben.
Es gibt viele Opfer, die erbracht werden von einfachen Soldaten, aber die Ahmadis sind solche Menschen, die selbst Generäle waren und Führer waren und trotzdem getötet wurden und den Märtyrertod starben. Das sind Ahmadi-Generäle. Und die pakistanischen Medien berichten darüber. Es gibt einige Medien, die sagen, was sagt ihr denn? Was wollt ihr denn sagen? General Akhtar und so weiter werden, General Iftikhar und so weiter werden genannt, Shahid, die starben für Pakistan. Dieses Mitglied der Nationalversammlung, er war auch Captain in der Armee. Und als er ein Schwiegersohn vom Premierminister wurde, hat er sich nach Geld, im Streben nach Geld von der Armee verabschiedet. Wenn er so treu war, wäre er dort geblieben und hätte ein Opfer erbracht für das Land. Genauso wird den Ahmadis vorgeworfen, dass sie dem Land nicht dienen würden und nicht treue Bürger des Landes wären. Aber ich kann voller Überzeugung sagen, dass heute in Pakistan es nur die Ahmadis sind, die daran glauben, dass Hubbul Watan min al-Imani, dass die Liebe zum Heimatland ein Teil des Glaubens ist. Sie opfern ihr Geld und ihr Leben für das Land. Sie reden nicht nur darüber, wie es hier die Politiker tun. Wir haben mit der Politik nichts zu tun. Wir sind Menschen, die für den Glauben das Leben hergeben, aber wir sind nicht Menschen, die im Namen des Glaubens töten oder im Namen des Glaubens Politik betreiben. Wir sind Menschen, die an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Khatam an-Nabiyyin glauben, als Siegel der Propheten, aus tiefstem Herzen daran glauben und für seine Ehre bereit sind, jegliches Opfer zu erbringen. Und das tun wir und werden wir immer weiter tun. Es ist die Pflicht eines jeden Ahmadis, vor allem jeden pakistanischen Ahmadis, dass er betet, dass Allah dieses Land, für das die Ahmadis so viele Opfer erbracht haben, von Anfang an haben sie Opfer erbracht bis heute, möge Allah dieses Land beschützen und aus der Hand der egoistischen Ulama befreien und möge dieses Land zu einem würdevollen, unabhängigen Land auf der Welt werden. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله